Gestern mal da war ich so stolz, doch heute stühle ich fest mit Schrecken. Den Armenflanz auf der Saal überfuhr, statt dessen rote, ferte Grenzen geschnecken. Ich möchte so gern nennen, die Füße sind ja schnell tot. Rennig schnattert hin und her, vorbei wir mit Not. Rennig schnattert hin und her, jetzt habe ich mir heute so Laufwanden gekauft. Die machen einen guten Job, der Garten hat sich gut erholt. Freu habe ich aber dafür mit einem weißen Panser von ihm. Vorher habe ich mir das nicht gedacht, die Stadterei ist nicht zum Backen. Der Goldfisch, der ich is jetzt auch schon ohne Fisch und wer viel frisst, der wirft bekauft, nicht für den Garten. Mach so blöde, mach so gut, komm auf uns, die ist riesig. Die Kloch, die ich bin für einen Kloch in meinem Kopf, die Garten in meinem Kopf, die Garten auf meinem Kriballin. Räkig, ente knusprig Wild, gar na Giming. Die Molche wollen gern schnäckchen, wo ist noch Speise, die eine Rauk? Dies ist der klassische, den Wind-Situation Die Ente kommt alles.